Guten Morgen liebe Zuschauer und Zuschauerinnen. Wir lernen heute diese Grammatik. Temporaladverbien. Wie häufig, nie, immer, selten, manchmal, oft. Hallo. Hallo. Zuerst häufig, ja, wilde. Ich gehe häufig in die Stadt, beziehungsweise hier nach Poppelsdorf, um einzukaufen. Um einzukaufen, ja. Ich gehe häufig in die Stadt, um einzukaufen. Um einzukaufen. Danke. Nie. Ich möchte nie. Ich möchte nie befragt werden. Befragt werden. Ich möchte nie befragt werden. Immer. Ich muss immer mit dem Hund raus. Ich muss immer mit dem Hund raus. Selten. Selten finde ich ein Pferd in der Stadt. Nochmal. Selten mal langweile ich mich, aber sehr selten. Manchmal langweile ich mich, aber sehr selten. Kann ich sagen, ich langweile mich nicht? Ja. Ich langweile mich nicht. Ja. Ich langweile mich nicht. Ich langweile mich nicht, weil ich viel zu tun habe. Oft gehe ich in ein Konzert. Oft gehe ich in ein Konzert. Konzert? Ist klar? Ja, klar. Konzert. Da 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 da. Oft trage ich schönen Schmuck. Oft trage ich schönen Schmuck. Ja. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Häufig. Ich gehe häufig ins Kino. Ich gehe häufig ins Kino. Nie. Ich gehe nie in die Bücherei. Ich gehe oft in die Bücherei. Entschuldigung. Eigentlich lese ich total gerne. Ja. Ich gehe nie alleine in die Bar. In die Bar. Ja, gut, gut. Ja. Ja. Immer. Ich gehe immer zu Fuß zur Arbeit. Oh, sehr gesunder Mann. Ich gehe immer zu Fuß zur Arbeit. Ja. Selten. Ich fahre selten zu meiner Familie. Ich fahre immer zu meiner Familie. Manchmal. Ich mache manchmal meine Hausaufgaben. Ich mache immer meine Hausaufgaben. Ja. Oft. Ähm. Ich bin oft im Botanischen Garten unterwegs. Ich bin nie im Botanischen Garten unterwegs. Ja, vielen, vielen Dank. Sehr gerne. Zuerst Hallo. Hallo. Wie geht es Ihnen? Gut. Sehr schön. Freundlich. Wie endlich mal eine freundliche Frau. Endlich. So, was haben Sie für Fragen? Was gibt es noch für mich? Ja. Ich mache heute Auslade. Ja. Sicher. Und können Sie bitte ein paar Sätze bilden mit häufig. Häufig. Häufig geht es mir schlecht. Nein. Häufig geht es mir gut. Häufig bin ich unterwegs. Und Häufchen mache ich häufig. Häufchen. Häufig habe ich gute Laune. Häufig habe ich immer gute Laune. Häufig habe ich immer gute Laune. Häufig habe ich immer gute Laune. Sehr gut. nie sagt niemals nie sagt man nie noch sagt niemals nie sagt niemals ja niemals nie oder doch ja amerika fliege nie werde ich nach der ukraine laufen und nie werde ich russland ja ohne worte schreiben sie in die kommentare nie und nie kommt die sonne vorbei wenn ich sie brauche heute ja immer sie machen immer immer mit immer wenn ich bin immer immer öfters unterwegs und immer bin ich ständig in action und immer und immer und immer ich bin immer und immer immer glücklich immer gut immer unterwegs glauben was man ihnen sagt immer nicht das glauben was man ihnen sagt ja noch mal nicht immer ja noch mal jetzt noch mal ja noch mal immer noch mal in dieser satz wiederholen den hat schon wieder vergessen so und jetzt noch eine frage sind wir schon mal drei minuten was soll ich selten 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 ja sehr gut sehr gut selten bin ich allein noch mal ich bin nicht selten allein sagen wir so ja aber selten es gibt selten nette menschen auf dieser erde selten in der stadt die erste nette bin ja auch erst seit einer stunde hier und selten war ich mal hier in bonn so das erste mal sie wollen sie wollen mich im boden ich komme eigentlich aus und wohne jetzt aber in genau in der nähe manchmal könnte ich die welt zerreißen manchmal könnte man die welt zerreißen ja manchmal könnte ich ja manchmal könnte ich immer punkt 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 die frau ist gut war ist jetzt oft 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 bin ich immer unterwegs immer unterwegs ihr seid ihr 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 seid hier richtig ja er selten diesen sommer war selten gutes wetter ja genau noch mal diesen sommer war selten gutes wetter diesen sommer war selten gutes wetter gutes gutes wetter manchmal manchmal müssen wir warten wegen dem verkehr ja manchmal müssen wir warten wegen dem verkehr dem verkehr ja genau oft oft haben wir keine zeit oft haben wir keine zeit keine zeit typisch deutschland manchmal darfst du schokolade essen ja aber du darfst nie über die straße rennen wenn das wenn die rote ampel ist genau noch mal bitte du darfst nie über die rote ampel rennen nein du darfst nie über die straße rennen wenn die ampel rot ist es ist häufig schönes wetter gewesen diesen sommer ja es ist häufig noch mal schönes wetter schönes wetter gewesen es ist häufig schönes wetter gewesen ja ja noch andere so ok ich gehe häufig ins schwimmbad ja ich gehe nie ins schwimmbad aber ich gehe nie ins schwimmbad fassen sollte ja nur der satz mit häufigkeit der andere andere ich esse häufig bananen ja nein moment oh gott ich spiele häufig mit meinen kindern das stimmt mit meinem kinder ja ich spiele nie mit meinem kind meinen oder meinen oder meinen kindern ich habe nur ein kind dann sage ich mit meinem kind aber wenn ich zwei kinder hätte dann sage ich ich spiele gerne mit meinen kindern nochmal ich spiele häufig mit meinen kindern kindern ich gehe nie ins kino ich gehe nie ins kino oder doch abends so einmal pro jahr ja genau immer ich bin immer gut gelaunt ich bin nicht immer gut gelaunt manchmal habe ich schlechte laune selten selten der himmel ist selten blau ja genau der himmel bedeutet besonders in deutschland ist selten blau das ist blau selten ja manchmal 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 essen wir bratwurst weil es nicht gesund ist ja richtig nochmal manchmal esse ich gebratene gerichte ja warum ich esse sie nur manchmal weil es nicht gesund ist ja ist so das ist wahrheit ist wirklich wahr ja ja und oft ich fahre oft wieso immer ich also ja andere wir fahren oft mit dem fahrrad wir fahren oft mit dem fahrrad ich habe aber kein fahrrad ich habe ein auto ein auto aber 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 gehe ich ab und zu zu fuß ja weil es es oder sie gesund ist weil es gesund ist genau sehr gut noch andere mit oft lache ich sie lachen oft ich lache oft häufig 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 sieht man blätter im herbst fallen nochmal schön häufig sieht man blätter im herbst fallen nie ich habe nie blätter im herbst aufgesammelt aufgesammelt ja nochmal ich habe nie blätter im herbst aufgesammelt aufsammeln ja gut immer ich habe immer im herbst kastanien gesammelt ich habe immer im herbst kastanien gesammelt selten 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 ich habe selten im herbst eicheln gesammelt ich habe selten im herbst eicheln gesammelt welche fach haben sie studiert physik manchmal manchmal ich habe manchmal es kastanien im herbst gegessen ich habe manchmal es kastanien im herbst gegessen ja gut und oft ich habe oft mandeln im winter gegessen ich habe oft mandeln im winter gegessen immer mit blätter und blumen zu so danke wir haben vieles gelernt ihr ihr seid alle gut wenn ihr draußen das glaubt seid ihr alle und schreiben sie in die kommentare wie war das video ich hoffe dieses video euch gefallen ja super natürlich hier aus bonn mit der netten frau aus berlin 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 kommen sie auch aus bonn nie iran aber hier ist bonn hier ist bonn ja ich hoffe ich hoffe dieses video euch gefallen ja super mir gefallen alles sehr gut hier schreiben sie in die kommentare tschüss quelles bl Eller du da arto das tom